Bravo, bravo, bravo. Wann sind Sommerferien? Wie lange noch? Ist noch ein bisschen, ne? Und in sechs oder vier Wochen? Fünf oder vier Wochen. Oder fünf oder sechs? Sechs? Okay, sechs. Sehr gut. Sommerferien sind toll. Sind immer toll. Ich freue mich. Wir haben noch ein paar Songs für euch mitgebracht. Volare, volare, cantare. Und ein ganz neuer Titel von uns, den haben wir heute mitgebracht für euch. Und jetzt alle die Hände hoch. Guck mal, wir singen zusammen. Alle Hände, guck mal. Wollt ihr mitmachen, ihr Kleinen? Hier vorne, wollt ihr mit auf die Bühne? Ja, W.O.W. Singen und Tanzen, kommen jetzt, wenn ihr wollt. Guckt mal hier, der Nachwuchs. Hier, das ist eure Bühne. Wow, die trauen sich aber was, hier die Kleinen. Das ist ja spitzenmäßig. Habt ihr Lust? Kennt ihr W.O.W. ja, ne? Aus dem Urlaub und so. Und du, W.O.W.? Kannst du W.O.W. singen? Ja. Sing mal. Die Kleinen hier. Mal einen riesen Applaus hier für den Darlinger Nachwuchs aus Umgebung und Bezirken. Überhaupt toll gemacht. Mutig hier, so jung auf der Bühne. Klasse habt ihr es gemacht. Da ist was drin hier bei dir, ist hier erstmal die da wohl. Vielleicht. Dann lachst du. Ich halte für positiv gelacht. Positiv gelacht. Das habe ich auch so gedeutet. Super, klasse. Wir machen weiter mit dem nächsten Song für euch. Get down on the floor. Du hast mich tausendmal verletzt. Ich bin mit dir so hoch geflogen. Doch der Himmel war es nicht. Schlager ist ja sehr, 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 sehr gerne gehört hier, nicht? Junger Mann? Und was hören Sie gerne so am liebsten? Alle Variationen. Alles. Ach, alles. Alles. Wahrscheinlich auch hier Helene Fischer. Guck mal, da lachen sie alle. Nee. Nee, Helene Fischer nicht. Matthias Reim. Ich lieb dich. Ich lieb dich nicht. Nee, auch nicht. Hier sagt sie. Nee, winkt sie ab hier vorne. Pass auf. Hier. Das ist Wahnsinn. Du hier vorne, das ist mir klar. Wahnsinn. Uwe, du musst mal vorne filmen, nicht immer nur von hinten. Komm mal hier, du Schell. Geh mal nach vorne, film mal von vorne, Uwe. Uwe ist ein...